Am Ende soll die Lackierung natürlich gut ausschauen, das ist ja klar, aber sie soll eben auch gegen Korrosion schützen. Und das machst du am besten selber. Ja, und genau davon handelt dieses Video. Wie baust du eine Lackschicht auf? Welches Equipment benötigst du dazu? Welche Schichten machst du am besten selber? Welche gibt es zum Lackierer? Und wie legst du die Schnittstelle zwischen dich und deinen Lackierbetrieb?
Und genauso wie er auf dem letzten Bild zu sehen ist, ging der Kotflügel dann in ein paar Decken eingeschlagen zum Lackierer, um nochmal eine Schicht Klarlack drüber zu legen. Es ist einfach so, die Rausschleiferei von den Staubeinschlüssen macht Arbeit. Und es gibt irgendwo einen Break-Even-Point, wo du dir vorstellen kannst, dass die Rausschleiferei einfach aufwendiger ist, als das ganze Drum in den Kofferraum zu werfen, zum Lackierer zu bringen und wieder abzuholen. Nicht bei jedem Lackierer kann man mit dem Kotflügel unterm Arm reinspazieren und eine Schicht Klarlack bestellen. Denn natürlich tut der Klarlack irgendwas mit den darunterliegenden Schichten auf einer chemischen Basis und das will vorher besprochen sein. Im Idealfall ist es so, dass man das Gesamtprojekt, bevor man überhaupt anfängt, mit seinem Lackierer bespricht, wenn man mit dem Gedanken spielt, die Klarlackschicht dort machen zu lassen. Das Lackieren von Klarlack unterscheidet sich ganz wesentlich von dem Lackieren der unteren Schichten, denn der Klarlack muss in einer bestimmten Schichtdicke gleichmäßig in einem Rutsch aufgetragen werden. Man kann natürlich mehrere Schichten lackieren, gar keine Frage, aber was einen Lackiergang angeht, muss der in einem auf dem gesamten Bauteil aufgetragen werden. Und bei den darunterliegenden Schichten, bei der Grundierung und beim Basislack ist das eigentlich kein Problem. Man kann da jederzeit mal absetzen und wieder neu anfangen oder ein Stück beschleifen und dann lokal neu lackieren. Das wird man alles nachher überhaupt nicht sehen. Wenn am Klarlack was schief geht, dann sieht man das natürlich. Daher, wenn man zu Hause lackiert und die Sache mal in Angriff nehmen möchte, ist es eine vernünftige Idee, sich erstmal auf den Filler, also auf die Grundierung und auf den Basislack zu beschränken. Vielleicht den Klarlack am Anfang noch zum Lackierer zu geben und je weiter man mit dem Thema fortschreitet, desto mehr kann man sich bei bestimmten Teilen dann auch mal an den Klarlack dran wagen.